Oh, diese Hitze! Keine zehn Pferde kriegen mich weiter! Mama, guck mal! Ich sterbe vor Durst! Hier, ne Limo! Ich brauch mehr! Wer? Der soll mal Punika trinken! Genau! Ja, die Punika-Oase! Voller Frucht und mit natürlichen Vitaminen löscht Dittmeiers Punika den riesen Durst! Kommt in die Punika-Oase! Und hier wird riesen Durst gekillt? Tod sicher! Mit Punika! Ja, die Punika-Oase! Mehr Frucht, weniger Durst!